Ja, sag mal, bist du deppert? Da drüben wollt ich spawnen. Jetzt steh ich da. Feind in Sicht, schön, überall. Von alle Seiten. Aber da muss ich her mit. Alle Ziele sichern. Wir haben ihn erledigt. Ein Ami. Ein toter Ami. Und ein toter Russe, seht das? Sein Kollege hat sich gerächt. Wieso mal? Was war denn das jetzt? Da kommt einer, schön. Da vorn kommt der Feind und der spawnt immer da hinten. Der Pappenheimer. Wieso mal? Gehört der zu mir, ha? Schon, oder? Ich würd sagen, er schaut aus wie ein Russe, oder? Der, die Männer. Vielleicht war's auch ein getarnter Amerikaner. Hey, das war ein Nazi. Ich hab ihn erschossen. Ja, was ist denn da los? Ja, bei dem Erfurt laufen wir da um. Und jetzt haben wir gar nichts mehr, schön. Jetzt haben wir alles die Amerikaner und die Deutschen. Wir gehen Laos. Ich muss halt eigentlich da mi zum Erobern. Allerdings werden wieder meine Überlebenschancen relativ gering sein, wenn ich da mi lauf. Also noch leb ich. Den Hangar erobert. Welcher Hangar? Ah, der da unten. Ah, da schau her. Der Mopedfahrer. Ich seh bloß noch Rucksack. Ja, kann ich da einsteigen? Kann ich nicht. Ja gut. Deutscher Kibiwon. Ja, sag's einmal. Ja, warte mal. Schau dir mal das an. Der Hund da. Das hat er sich so gedacht, gell? Wer? Wo? Da erschossen. Wer noch? Also, ich hab genügend Kugeln für die ganze Wehrmacht. Ich hab grad keine Freiwilligen. Ja, pass auf. Fahr mal Radl. Und jetzt fahr ich. Wo fahr ich hin? Was? Da mi. Ja, sag mal, wo ist denn dieser Punkt gekommen? Au! Da hat er mich aber geschossen. Ja, sag mal, schon wieder Müllcontainer. Die Ziele sichern. Haben wir wieder Radl? Da haben wir eins. Und das ist halt eine relativ lange Mission, gell? Die anderen Gefechte waren nicht so lang. Klingeling, hier kommt der Ivan. Da vorne ist er. Von links kommt meiner. Oh, der ist schon tot. Jeder Trottel sieht mich schon. Ich leb noch. Jawohl. Und das war einer zu viel. Aber zumindest hab ich einen weggeputzt, gell? 20 erschossen. 27 Mal gestorben. Körperliches Training, Stufe 2. Ja, das wundert mich nicht, gell? Bei der ganzen Lauferei. Da bin ich ein Muskelpaket. Ah, da vorne schon. Da wimmelt's grad noch. Allerdings werden die umgekommen. Auf sie mit Gebrüll. Also so wie immer, gell? Ich sollte vielleicht in Deckung gehen. Ja, zu mir. Oh. Pardon, Kumpel. War nicht meine Absicht. Der da vorne. Oh, da vorne. Geh da mit. Ja, was war denn das jetzt? Der Bergschütze. Der hat runtergeschossen. Aber wenn die Mission so lang dauert, wird es eine relativ lange Folge, gell? Oder ich hau eine Pause rein. Einer zusammen den Hund. Scheiße. Hat die ganz hingehaut. Jetzt wollt ich nämlich heldenhaft vom Jeep runterspringen und den Typen erschießen. Leider misslungen. Voll Domi. vorn is er. Ich nimm die Verfolgung auf. Mit dem Radl. Oh. Ja, wer schießt denn da? Schön, da is er. Hallo, Kumpel. Eiskalt erwischt. Ja, sag einmal. Das war ein amerikanischer Schütze. Jetzt hab ich mich schon so über die Sniper gefreut. Ja, pass auf, einmal noch. Und dann werd ich abbrechen. Weil sonst wird die Folge zu lang, gell? Also wenn ich da bin, machen wir Schluss. Einmal da. Ah, da vorn läuft er. Ich seh ihn schon. Vor hinten um mich. Moment, abbiegen. Wo sind die? Jetzt hat er mich erschossen. Der gleiche Typ, oder wie? Ja, wart noch. Einmal noch. Einmal geht noch. Ja, sag mal, is der da oben? Mal drauf schauen. Pass auf. Ich fahr mal in die Berge. So, pass mal auf. Wo is denn der Typ? Irgendwo lauert er. Na, wo is er? Hier, der Hundling. Da hat er nämlich eine gute Übersicht, schau. Kein Schwein da, gell? Siehst das? Das war er. Hab ich recht gehabt. Der treibt sich da rum umeinander. Ja gut, wollt eigentlich eine Pause reinhauen, gell? Beziehungsweise die Mission abbrechen. Aber einmal probieren wir's noch. Das geht schon. Nochmal in die Berge. Ich möcht nämlich den Typen auf Biegen und Brechen erschießen. Wo? Irgendwo noch geschossen, gell? Da is er. Siehst das? Der Hund, der. Jetzt hab ich ihn. Den Scharfschützen endgültig ausgeschalten. Die Sau, die. Die hätt sich so gedacht, gell? Aber nicht mit den Bayern. Jetzt spiel ich nämlich selber den Scharfschützen. Wollt grad noch treffen. Ja, sag mal. Bin ich zu blöd dafür, oder? Ist das Gewehr so ungenau? Ja, sag mal. Ja, ich befürchte, das Gewehr ist relativ ungenau. Sag emal, werd ich aufgelauert. Do war nix. Wobei ma sagen muss, bei dem Game sin die meisten Waffen relativ ungenau. Scheiße, das war der gleiche. Der Hund, der. Okay, wir brechen nicht nur die Mission ab, sondern beenden die Heroes and Generals direkt. Denn ich bin der Meinung, auf Dauer wird so ein Multiplayer-Shooter eher langweilig. Dafür haben wir Platz für irgendwas Neues. Auf jeden Fall ist der Krieg aus. Servus.